Die Geschwindigkeit der Verschrankung im Quantenvakuum des Universum. Die Frage nach der fundamentalen Geschwindigkeit, mit der physikalischen Fluss sich im Kosmos breiten, hat die Manche den ersten philosophischen Spekulationen über die Natur der Realität beschäftigt, doch erst mit der Etablieren der speziellen Relativitätstheorie durch Albert Einstein im Jahr 1905 wurden absolute Obergrenzen für die Übertragung von Energie und Information postuliert. Die Lichtgeschwindigkeit im Vakuum, exakt. Zwischen der 69 Millionen $300.000 environ 5,57 Meter pro Sekunde, oft abgekürzt als $. Dies Konstant, eine Quelle der modernen Physik, definiert nicht nur die Kausalität, sondern strukturiert auch sehr verstand Niveau Raum und Zeit, indem sie die Struktur der Raumzeitmetrik bestimmt. Doch waren die makroskopische Welt und die klassische Feldtheorie fest an dies universelle Geschwindigkeitsbegrenzung gebunden sind, existiert im Reich der Quantenmechanik ein Phänomen, das dies etabliert en grandant auf den ersten Blick du transcendieren Champ, die Quantenverschrankung, oft als Spukhaft Fernwirkung bezeichnet, ein Begriff, den Einstein selbst prägt, sind tiefen Imbagen gegenüber diese Eigenschaft auszudrücken. Die Intersuchung der Geschwindigkeit, mit der dies Verschrankung zwischen zwei oder mehr Teilchen übertragen wird, wenn sie einmal präpariert wurden, führen die vorderst Front der theoretischen und experimentellen Physik und zwingten, die Fenêtre der Quantenfeldtheorie und die Struktur des Nullpunktsfeld des Vakuum zu bewerten. Die Dynamik der Verschrankung zu verstehen, müssen wir zunächst die Natur der Verschrankung selbst detailliert beleuchten. Quantenverschrankung ist eine nicht klassische Korrelation zwischen den Eigenschaften von zwei oder mehr Quantensystemen, bei der Zustand des Gesamtsystems nicht als Produkt der Zustand der einzelnen Komponenten beschrieben werden kann, selbst wenn diese räumlich weit voneinander getrennt sind. Ein bekannt Beispiel ist das Bellpaar, bestehend aus zwei Photonen, die in einem Zustand maximale Verschrankung, beispielsweise im Singulet-Zustand, präpariert werden, dessen Wellenfunktion die Form annimmt, sie gleich eingeteilt durch die Quadraturwurzel aus zweimal Klammer auf links Spin-up rechts Spin-down minus links Spin-down rechts Spin-up Klammer zu. Wenn nun ein Messer an einem der Photonen durchgeführt wird, beispielsweise wird der Spin in eine bestimmten Achse bestimmt und das Ergebnis ist up, dann kollabiert die Wellenfunktion augenblicklich, und der Zustand des anderen, räumlich getrennten Photon wird ebenfalls sofort festgelegt, in diesem Fall auf down in derselben Achse. Die scheinbar sofortige diese Korrelation, unabhängig von der Distanz zwischen den Teilchen, ist der Kern der Debatte die Übertragungsgeschwindigkeit. Die kritische Frage ist nun, ob diese sofortige Korrelation eine Übertragung von Information oder von physikalischer Wirkung schneller als Licht, also über Licht schnell, impliziert. Die Antwort, die sowohl durch die strengen Anforderungen der speziellen Relativitätstheorie als auch durch die Ergebnisse anzalige Experimente intermoer wird, ist ein klar Nein. Dies liegt an dem sogenannten No-Communication-Theorem. Dieses Theorem besagt, dass obwohl die Zustände der verschrankten Teilchen korreliert sind und die Messung an Teilchen an den Zustand von Teilchen B. bestimmt, diese Vorgang nicht dazu genutzt werden kann, en willkürlich Nachricht von einer B-Zuständen, die schneller als $C$ wäre. Die Information über das Ergebnis der Messung an empfangen, muss ein klassischer Informationskanal der durch Lichtgeschwindigkeit begrenzt ist genutzt werden. Das ist, Teilchen B war augenblicklich seinen korrelierten Zustand zunehmen, aber der Beobachter BI hat keine Möglichkeit, welche Messung BI durchgeführt wird, ohne Nachricht aus der Perspektive von erhalten, die sich maximal mit $C$ ausbreitet. Die Korrelation existiert, aber die Kontrolle über die Korrelation zur Informationsübertragung fehlt. Dennoch ist die Intersuchung der Geschwindigkeit, mit der die Verschrankung selbst. Ansteoder, Genoa et Josa, die Geschwindigkeit, mit der die Korrelation in einem dynamischen System établir wird, ein komplex und hochaktuell Forschungsfeld. In einem streng isolierten System, in dem zwei Teilchen verschrankt werden, scheint der Prozess der Verschrankungsbildung, also der Übergang von einem separablen Zustand zu einem verschrankten Zustand, zwar durch fundamental Grandson der Wechselwirkungsdynamik bestimmt zu sein, aber die Dami-Verbindungen sind oft extrem kurz. Betrachten wir die Erzeugung von Verschrankung in der Praxis, beispielsweise durch spontane parametrische Schwarzkonversion, bei der ein hochfrequent Photon in zwei niedriger Frequenzphotonen zerfällt, die verschrankt sind. Die Zeit, die benötigt wird, diese anfängliche Verschrankung herzustellen,
en von der Intensität der Pinkel und der Lange des nicht linearen Medium AB, ist aber immer durch die Geschwindigkeit der Photonen im Material also durch eine reduzierte Lichtgeschwindigkeit begrenzt. Wenn wir jedoch über die Ausbreitung von Verschränkung in einem bereparierten System sprechen, insbesondere im Kontext von Quantenfeldern im Vakuum, betreten wir das Terrain der Quantenfeldtheorie und der Vakuumstruktur. Die moderne Physik beschreibt das Universum nicht als leer, wenn kein Teilchen vorhanden sind, sondern als ein Feld von Quantenfluktuationen, das sogenannte Quantenvakuum. Dies Vakuum ist kein Passivbühne, sondern ein dynamisches Medium, das durch virtuelle Teilchenpaar charakterisiert wird, die ständig entstehen und wieder annihilieren, was eine Nullpunktsenergie für, die selbst durch den Casimir-Effekt makroskopisch nachweisbar ist. Die Frage, wie Verschränkung durch dies Vakuum durch propagiert, ist mit der Frage der Vakuumstruktur und der Kausalität auf der fundamentalsten Ebene verbunden. Ein interessanter Aspekt ist die sogenannte Geschwindigkeit der Substanzen oder die Geschwindigkeit, mit der Entstehung in einem Quantensystem übertragen wird. Im Gegensatz zur Lichtgeschwindigkeit, die Übertragung von Energie und Information festlegt, gibt in einigen theoretischen Konstrukten sogenannte Superluminal Speed im Zusammenhang Quantenphänomenen, die jedoch point nicht der Übertragung von Energie oder klassische Information entsprechen. Ein Beispiel hierfür ist die Geschwindigkeit, mit der sich die Phase eine Wellenfunktion im Impulsraum ausbreiten kann, oder die sogenannte Information Velocity, die in bestimmten nicht-linearen Systemen auftreten kann. Eine tiefe Untersuchung der Ausbreitungsgeschwindigkeit von Korrelationen für ein Konzept wie dem Teilchenzustand und der Dynamik von Quantensystemen und der Einwirkung von Quantenfeldern. Wenn wir ein unendlich ausgedehntes System von Fermionen oder Bosonen betrachten, die durch eine lokale Störung beeinflusst werden, breitet sich die daraus resultierenden der lokalen Korrelationen typischerweise mit der Geschwindigkeit aus, die durch die Massen der beteiligten Teilchen und die Kopplungsstarken bestimmt wird, oft maximal mit $C. Die Forschung hat sich jedoch intensiv mit der Point entstehen. Von Verschränkung in räumlich getrennten Regionen beschäftigt, insbesondere im Kontext von kosmologischen Modellen. In der inflationaren Kosmologie, dem vorherrschenden Modell für die frühesten Momente des Universums, werden alle Strukturen aus Quantenfluktuationen im extrem frühen, exponentiell expandierenden Universum erse. Dies Fluktuationen waren ursprünglich auf winzig kleinen Skalen, die weit innerhalb des causalen Zusammenhangs stark verschränkt. Die anschließende Inflation, die das Universum einen Faktor von mindestens $$ aus 75 vergrößert, sorgt dies ursprünglich verschränkten Regionen weit auseinander, schneller als Licht, da es sich eine Expansion der Raum selbst handelt, nicht eine Bewegung point durch den Raum. All die Inflation handelt, blieben die Korrelationen die Verschränkung zwischen diesen in kosmologisch getrennten Regionen bestehen, manifestiert in den geringfügigen Temperaturschwankungen der kosmischen Mikrowellenuntergrundstrahlung. Die Geschwindigkeit, mit der dies Korrelationen ursprünglich entstanden, war durch die Lichtgeschwindigkeit begrenzt, aber die Geschwindigkeit, mit der die Pointdistanz zwischen den korrelierten Regionen zunam, war durch die Expansionsrate der Raum gegeben, die in der Inflation weit über $C lag. Dies ist ein fundamental Beispiel dafür, wie Verschränkung die causal grands überdauert. Ein weiterer, subtilerer wissenschaftlicher Punkt betrifft die Geschwindigkeit, mit der die Pointdichte der Verschränkung in einem System abnimmt oder zunimmt, ein Prozess, der als de Kohärenz oder, im Fall der Verschränkungszunahme, als Evolution im Hilbertraum beschrieben wird. In Systemen, die mit einem externen Badwechsel wirken, wird die zeitliche Entwicklung durch die Dichte-Operator-Matrix und deren Evolution gemäß der Lamblad-Gleichung beschrieben. Diese Skalen, die in diesen Gleichungen dominieren, sind fundamental durch die Energieskalen der Wechselwirkungen bestimmt, die wiederum an die universelle Geschwindigkeitsbegrenzung $C geknüpft sind, da die Wechselwirkungen selbst durch Feldtheorien vermittelt werden, die $C als Geschwindigkeit respektieren. Dennoch gibt es spekulativ-theoretisch Rahmenwerk, die Natur von $C selbst in Frage stellen, insbesondere im Kontext der Quantengravitation. Theorien wie die Stringtheorie oder von Quantengravitation le genre, dass die Raumzeit auf der Planck-Skala, etwa in der Stel mal $10 aus minus 35 Meta, en diskret oder körnig Struktur aufweisen könnte. Wenn die Raumzeit nicht mehr glatt und kontinuierlich ist, könnte die Vorstellung eine perfekten,
un veranderlichen Lichtgeschwindigkeit à l'universelle Geschwindigkeitsbegrenzung begrenzé modifisiert werden. Einige Modell der variablen Lichtgeschwindigkeit, obwohl sie der Seken breit Akzeptanz in der Mainstream-Physik finden, postulieren, dass in der Frühe des Universums die Lichtgeschwindigkeit möglicherweise war, was helfen könnte, bestimmt kosmologisch Problem wie das Horizonproblem zu lösen, und auf die Inflation zurückgreifen zu müssen. Wenn dies der Fall wäre, würde dies implizieren, dass die Geschwindigkeit, mit der Quanteninformation oder Kausalität propagiert, nicht immer konstant war, was wiederum die Arruntes beeinflussen würde, wie Verschränkung in verschiedenen Epochen des Universums établir würde. Zurück zur Verschränkung selbst, modern Experimente nutzen extrem präzise Messapparaturen, die Korrelationen über immer größere Distanzen zu testen. Die berühmten Bell-Tests, die ihren Ursprung in den Arbeiten von John Stuart Bell im Jahr 1956 haben, haben wiederholt gesehen, dass die Quantenmechanik die klassischen lokalen realistischen Theorien widerlegt. Die jüngsten Durchführungen dieser Tests, die sogenannten Lupol-Free-Bell-Tests, haben die Notwendigkeiten lokalen verborgenen Variablen mit einer statistischen Signifikanz ausgeschlossen, die wie Standardabweichungen überstehen. Diese Experimente, durchgeführt über Distanzen von anderthalb von Kilometern, zum Beispiel zwischen Observatorien auf den Kanarischen Inseln oder durch Satelliten Vinicius, der Verschränkung über tausend von Kilometern in der Orbit demonstriert, bestätigen die Einhaltung der Kausalität in dem Sinn, dass kein Point nutzbar. Über Lichtgeschwindigkeit beobachtet wird. Diese Versuche, die zwischen der Messung und der Registrierung der korrelierten Veränderungen beobachtet wird, entspricht exakt der Laufzeit des Lichts, dass die Information über die Messung von NHB transportiert, wenn man die Zeitpunkt sorgfältig kalibriert. Die Komplexität steigt, wenn wir die Wechselwirkung von Verschränkung mit dem Vakuum selbst betrachten, insbesondere wenn wir die Frage der Geschwindigkeit der Verschränkungsausbreitung in einem Medium untersuchen, das selbst durch Quantenfluktuationen gekennzeichnet ist. Forscher haben begonnen, Konzept wie die Entanglement Entropie zu untersuchen, die quantifizieren, wie stark zwei ein Quantensystem miteinander verbunden sind. Wenn ein System in zwei Regionen A und B zerlegt wird, misst die Verschränkungsentropie den Grad der Verschränkung zwischen A und B. Die zeitliche Entwicklung dieser Entropie unter der Wirkung des Vakuums ist ein Maß dafür, wie schnell sich die Korrelationen über die Grenzfläche zwischen A und B ausbreiten oder sich neu organisieren. In der Theorie der offenen Quantensystem wird die Kopplung an das Vakuum oft durch ein Reservoir modelliert approximiert, wobei das Reservoir die unendliche Anzahl von Freiheitsgraden des Vakuums darstellt. Die Dynamik, die sich aus dieser Kopplung ergibt de Kohärenz oder Verschränkungserzeugung, ist durch die Spektraldichte des Reservoirs charakterisiert. Wenn die Kopplung stark ist, kann die Dynamik sehr schnell ablaufen, aber die fundamentalen Skalen bleiben durch die Energiebarrieren und die Struktur der Wechselwirkungsgleichungen bestimmt, die im Rahmen der speziellen Relativitätstheorie formuliert sind. Es gibt jedoch einen faszinierenden, wenn auch spekulativen Aspekt, der die Point-Grenzgeschwindigkeit der Quanteninformation betrifft, die nicht notwendigerweise $C$ sein muss, wenn es sich nicht causal Informationen handelt. Die sogenannte Superluminal Speed of Information tritt manchmal in theoretischen Ablesungen auf, wenn man die Geschwindigkeit betrachtet, mit der sich ein Zustand von einem Punkt zu einem anderen verändert, und dass dabei Energie übertragen wird. Ein klassisch Beispiel ist die Ausbreitung en bestimmten Typ von Wellenpaket, bei dem die Vorderkant des Wellenpakets schneller als $C$ rest, während der Großteil der Energie langsam rest. Dies wird oft als Signalgeschwindigkeit versus Gruppengeschwindigkeit diskutiert. Im Kontext der Verschränkung argumentieren einige Theoretiker, dass die Zustand Sandrin BI.H. Der Messin BI zwar augenblicklich ist, aber der Information sind diese anderen nicht übertragbar ist. Die Geschwindigkeit, mit der die Point Wirklichkeit sich anpasst, könnte somit in der Kategorie sein als die Geschwindigkeit, mit der Point Energie oder Point Nachrichten. Reisen. Diese Unterscheidung zu vertiefen, betrachten wir das Konzept der Quantum Speed Limit oder der Margot-Levithan-Grenze, die besagt, dass die Zeit, die benötigt wird, ein Quantensystem von einem orthogonalen Zustand in einen anderen zu verändern, mindestens durch die Kehrung der Energienscharf, geteilt durch die Planck-Konstante, gegeben ist. Für ein System mit einer bestimmten durchschnittlichen Energie $, ist die Minimalzeit $T$1 gleich $H geteilt durch $,
Wobbe $H die Planck constant ist. Dies Grans definir die schnellstmögliche Evolution en Quantensystem und ist letztlich mit der Eisenbergschen eine scharfe Relation vers oben. In diesem Kontext ist die Geschwindigkeit der Substanzänderung in der Verschränkung zwar schnell, aber sie ist durch die Energiezeit ein scharf des Systems begrenzt, was eine direkte Verbindung zu fundamentalen physikalischen Grenzen herstellt, die nicht die reine Überlichtgeschwindigkeit im Sinn von Einstein implizieren. Die anhaltende Faszination für die Geschwindigkeit der Verschränkung entspricht oft einer Fehlinterpretation der Natur der Quantenkorrelationen. Die Verschränkung ist nicht ein Signal, das von einer begesende wird, sondern eine Eigenschaft des gemeinsamen Systems, die unabhängig von der räumlichen Trennung in den Zugrain de Liganden mathematischen Strukturen beeinflusst ist. Man kann sich das so vorstellen, zwei Münzen werden präpariert, sodass sie im Entgegengesetz sind. Man bringt sie Entgegengesetz dans des Universum. Wenn man Münze andreht und sieht Kopf, weiß man sofort, dass Münze besalzegt. Die Information, dass an Kopf ist, reste mit Lichtgeschwindigkeit, aber die Point Korrelation. Warbere latent vorhanden. Der Schlüssel liegt darin, dass die Point ufallig. Weil des Messergebnis bei a die Kausalität aufrechterhält. Dennoch hat die jüngste Forschung in der theoretischen Physik, insbesondere im Bereich der Quantengravitation und der holographischen Prinzipien, ne Perspektiven auf die Rolle der Verschränkung in der Geometrie der Raumzeit eröffnet. Die CFT correspondant, en machtige Dualität zwischen eine Gravitationstheorie in einem antideciter Raum und eine konformen Feldtheorie auf dessen Raum, lena, dass die Raumzeit selbst aus der Verschränkung der Raumtheorie entstehen könnte. In diesem Kontext repräsentiert die Verschränkungsentropie die Geometrie des Zwischenraums. Wenn die Verschränkung zwischen zwei Regionen auf dem Raum zunimmt, verringert sich die Distanz zwischen den entsprechenden Regionen im Inneren des Gravitationsraums. Die Geschwindigkeit, mit der sich diese in der Geometrie entwickelt, werden direkt gekoppelt an die Geschwindigkeit, mit der sich die Verschränkung auf dem Raum entwickelt. Da die Feldtheorie auf dem Raum die Lichtgeschwindigkeit gebunden ist, die hier al $C-Text rang bezeichnet werden kann, würde dies implizieren, dass die daraus resultierend in der Raumzeit-Dynamik ebenfalls durch $C-Text rang begrenzt ist. Dies führt zu der sehr tiefgründigen Idee de P = PR moins Paradigma, vorgeschlagen von Maldacena und Susskind, das postuliert, dass Wurmlöcher, die en Brücke durch die Raumzeit darstellen, identisch sind mit Quantenverschränkungen zwischen zwei entfernten Regionen. Ein Wurmloch, das zwei Regionen verbindet, würde eine Abkürzung durch die Raumzeit darstellen. Wenn diese Hypothese zutrifft, dann wird die Geschwindigkeit, mit der man durch dieses Wurmloch reisen könnte, paradoxerweise durch die Länge des Wurmlochs und nicht notwendigerweise durch die Lichtgeschwindigkeit in der angebenden Raumzeit begrenzt, allerdings ist das Durchqueren ein Wurmloch, das nur durch Verschränkung stabilisiert wird, extrem schwierig oder unmöglich für Materie, da es sich eine nicht klassische Verbindung handelt. Die Geschwindigkeit der Verschränkung wird hier also direkt mit der Topologie und Geometrie der Raumzeit verbunden. Ein Wetterfeld, das die Ausbreitung von Verschränkung beleuchtet, ist die Intersuchung von Quantensystemen in nicht-inertialen Bezugssystemen oder unter dem Einfluss starker Gravitationsfelder, wie sie in der Navion-Schwarzen-Löchern herrschen. Die Enregistrierungstheorie besagt, dass ein beschleunigter Beobachter ein thermisch Bad von Telchan immensen leeren Raum wahrnimmt, was nahe, dass die Vakuumstruktur selbst beobachterabhängig ist. Wenn ein verschränkt Paar über einen ähnlichen Horizont fällt, wird die Verschränkung zwischen dem Innen und dem Außen liegenden Telchan durch die Geometrie der Raumzeit verser. Die Zeit, die jedoch, bis die Substanzänderung des einen Telchan in eine messbare Korrelation für den anderen Telchan in Bezug auf das ursprünglich gemeinsame Vakuum übergeht, wird durch die Lokalmetrik bestimmt. Die Geschwindigkeit der Korrelation bleibt lokal immer durch $C begrenzt, aber die gesamte Evolution des verschränkten Substanz wird durch die Krümmung beeinflusst. Die maximal mögliche Geschwindigkeit der Substanz verändern in Quantensystemen weiter zu erforschen, analysieren Physik die sogenannte Information Velocity oder Signal Velocity in diskreten Systemen. In einigen nicht-linearen optischen Medien oder in Systemen mit stark gekoppelten Spin kann die Ausbreitung eine Störung, gemessen an die Geschwindigkeit, mit der die erst nicht verschwindende Korrelationsfunktion eine entfernten Stellarchen, tatsächlich die Geschwindigkeit des Lichts im Medium überschreiten. Zum Beispiel sehen einige Studien an photonischen Gittern, die stark dispersiv sind, dass die Gruppengeschwindigkeit der Photonen negativ oder unendlich groß werden kann,
was su scheinbaren Überlichteffekten für. Wenn dies Konzept of die Verschrankung-Dynamik anschwende werden, de temps si darauf ein, dass die Korrelationen in sehr spezifischen, stark strukturierten Quantenmedien extrem schnell établir werden könnten, aber selbst hier argumentieren die meisten Theoretiker, dass die Übertragung causale Information weiteren durch die Lichtgeschwindigkeit des Jeweligen Medium begrenzt ist, da dies Superluminalität, nur eine mathematische Eigenschaft des Wellenpaket oder der Gewalten. Korrelationsfunktion darstellt, die keine Energie oder causal Signal transportiert. Die jüngsten Experimente mit supraletenden Kubi und Ionenfallen haben Jose, dass Verschrankung über Dutzend von Kubi in Weg in Nanosekunden erze werden kann, was die technologisch machbare von Quantencomputern demonstrieren. Die Geschwindigkeit der Erstellen diese Korrelationen wird durch die Resonanzfrequenzen der Kubi koppelt und die Rochinterdrücken bestimmt, was letztlich ein Zero, aber immer noch handlich und durch $C$ limitiert Geschwindigkeit impliziert, da die Kontrollpuls und die Wechselwirkungen selbst elektromagnetisch vermittelt werden. Zusammenfassend lässt sich festhalten, dass die Geschwindigkeit der Verschrankung, verstanden als die Geschwindigkeit, mit der die Korrelation zwischen zwei räumlich getrennten Teilchenpoints übertragen wird, streng genommen null ist, da die Korrelation inner und augenblicklich im gemeinsamen Zustand des Systems existiert, unabhängig von der Zeit, die Zeit der Erzeugung vergangen ist. Die Geschwindigkeit, mit der dies Zustand Sandrin wahrgenommen wird, ist jedoch durch die Notwendigkeit einer klassischen Informationsübermittlung begrenzt, die maximal mit $C$ erfolgt, die Kausalität waren und das No-Kommunikation-Theorem zu respektieren. Die einzigen Szenarien, in denen Geschwindigkeiten scheinbar über $C$ hinaus gehen, basieren sich entweder auf die Expansion des Raums selbst in kosmologischen Skalen oder auf mathematisch konstrukt innerhalb von Wellenfunktionen, die keine Übertragung von Energie oder causale Information darstellen. Die fundamentale Konstante $C$ bleibt somit der unumstößliche Grenzwert für die Ausbreitung von jegliche Form von causal wirksamer Beeinflussung im Universum, selbst wenn die rätselhafte Quantenverschrankung in die Tiefen der Nichtlokalität führt. Die Suchnach-Ene, Geschwindigkeit der Verschrankung, ist letztlich ein Suchnach der fundamentalen Struktur der Kausalität in Quantenreich, und bisher hat die Physik keinen Hinweis darauf gefunden, dass diese Kausalität im Sinne einer überlichtschnellen Signalübertragung verletzt wird. Die Verschrankung ist ein Phänomen der Korrelation, nicht der Kommunikation, eine Unterscheidung, die durch die Stabilität der Raumzeit und die Ergebnisse des einzelnen Bildtests bestätigt wird. Die fortlaufende Forschung wird sich wahrscheinlich darauf konzentrieren, wie die Verschrankung die Raumzeit selbst formt, wie in der Regel-PR-Hypothese angeht, anstatt eine Verletzung der Lichtgeschwindigkeitsgrenze du Zustand, denn die Lichtgeschwindigkeit ist tief in der Struktur der Kausalität verwurzelt, die selbst die Gralage für jeglich messbar physikalische Wechselwirkung bildet. Die Subtilschönheit der Quantenwelt liegt nicht in der Überschreitung von $C$, sondern darin, dass sie sagt, wie Korrelationen unabhängig von Distanz existieren können, und die Struktur der etablierten physikalischen Gesetze zu erstellen.